Achtung, das Video ist vielleicht nicht unbedingt etwas für Weihnachtsmuffel. Hallo zusammen und herzlich willkommen zum zweiten Adventskalender-Türli hier auf Storyflow. Zum ersten Advent haben wir gedacht, jetzt ist die Zeit langsam gekommen, um uns in Weihnachtsstimmung zu bringen. Und damit ihr da gerade mitmachen könnt, haben wir wie eine kleine Anleitung daraus gemacht. Wenn ihr der also Step by Step folgt, dann kann eigentlich nichts mehr schief gehen. Und vielleicht schaffen wir es ja auch, den einen oder die andere Weihnachtsmuffel unter euch eine kleine Stimmung zu bringen. Als erstes wird im Keller oder im Estrich alles zusammengesucht, was irgendwie mit Weihnachten zu tun hat. Ja mal, schön, aber habt ihr nicht etwas vergessen? Als nächstes wollen wir ein bisschen für die passende Umgebung sorgen bei uns zuhause und für das dekorieren wir natürlich die Wohnung möglichst weihnachtlich dekorieren. Und was natürlich auch nicht fehlen darf, ist die passende Weihnachtsmusik auflegen. Drittens, anfangen Weihnachtsgutzli backen. Man kann nie zu früh gutzeln, denn ich weiss nicht, wie es bei euch ist, aber bei uns hat es einmal noch knapp bis am Dreikönigstag Gutzli und dann ist die Zeit auch schon wieder vorbei. Darum besser früher damit anfangen, dann hat man länger etwas davon. Zum Schluss kommt dann noch der entspannendste Teil dieser Anleitung, und zwar gönnen wir uns einen warmen Glühwein oder einen feinen Punsch und schauen zusammen den ersten Weihnachtsfilm. Jetzt fehlt nur noch der Weihnachtsbaum. Den sind wir ja gestern aussuchen. Bis wir den aber mit heimnehmen und schmücken, geht es noch ein Momentchen. Dafür können wir heute das erste Kerzchen auf dem Adventskranz anzünden. Also ich glaube, ihr wisst, was ihr zu tun habt. Am besten schickt ihr das Video gerade an ein paar Weihnachtsmuffel. Nein, ich hoffe natürlich, wir haben euch ein bisschen mit unserer Weihnachtsvorfreude anstecken. Wenn ja, dann gebt doch einen Daumen rauf und hinterlasst doch auch gerade einen Kommentar, wie ihr euch das Jahr in Weihnachtsstimmung bringt. Morgen gibt es natürlich auch wieder ein Video. Plus habe ich gehört, dass es morgen das erste Giveaway könnte geben. Darum nicht vergessen einschalten, es lohnt sich auf jeden Fall. Also dann wünschen wir euch heute noch ganz einen schönen ersten Advent. Macht's gut. Habt euch Sorge. Und bis bald. Tschüss zusammen. Tschüss. Also they are just part of the song. They are. And for that very special reason. Übrigens, vergesst nicht, an unserem grossen Gewinnspiel teilzunehmen. Zu gewinnen gibt es einen Flug für zwei Personen von der Edelweiss, eine von ihren rund 50 Kurz- und Mittelstreckendestinationen, plus ein Reisekofferset von American Tourister und obendrauf noch ein Kamerakit von der Light & Byte. Mitmachen könnt ihr ganz einfach über den Link unten in der Beschreibung. Viel Glück!